habe immer gerne Reisen unternommen, aber es waren immer Straßen und ich wollte in die Wüste, in den Urwald, über den Ozean. Und dann hörte ich in den 60er Jahren in den USA vom Thema Survival, den Überlebenstricks, und dachte, meine Fresse, klarkommen wie jedes freilebende Tier, was ja nur seine Nacktheit hat und sein Wissen, seine Schnelligkeit. Ich wollte wissen, ob ich auch so lange auf einen Fisch lauern kann wie ein Reiher oder mir ein Loch scharren, eine Höhle wie so ein Kaninchen, um da warm über die Nacht zu kommen. Das hat meinem Leben eine ganz andere Perspektive und Dimension gegeben. Und es hat mich in die Lage versetzt, mich vom Hubschrauber nackt in den Regenwald setzen zu lassen. Nach 3 Wochen war ich wieder draußen mit dem Tretboot über den Atlantik, mit dem Baumstamm über den Atlantik. Und dann begann das Engagement als Menschenrechtsaktivist. Zunächst war das der drohende Völkermord am letzten freilebenden Indianervolk in Brasilien, den Yanomami. Und nachdem die Frieden erhalten hatten, habe ich mich einem anderen Thema verschrieben, was ganz anders ist, der Kampf gegen das Drama weiblicher Genitalverstümmelung. Und das Besondere mit dem Islam als Partner, weil man da 80% der Opfer weltweit erreicht. Ich sage immer, ich bin so auf den letzten Metern meiner Zielgerade, aber ich kann den Löffel noch nicht aus der Hand legen, weil ich meine große Vision, dass Frauenverstümmelung Sünde ist, in Mekka durch den saudischen König verbreiten zu lassen, noch nicht erreicht habe. Ich habe das Glück, in einer Phase der Menschheit gelebt zu haben, die den meisten zusammenhängenden Frieden hatte in Deutschland. Ich habe zwar den Krieg noch erlebt, dadurch weiß ich den Frieden aber auch zu schätzen, aber diese lange Phase des Friedens, diesen unglaublichen Wohlstand, diese Demokratie mit Pressefreiheit und Demonstrationsrecht und allem, das haben unsere Vorfahren seit Adam und Eva noch nie gehabt. Das weiß ich zu schätzen.